Kannst du so gelassen bleiben? Ich bin mit dem Universum befreundet. Befreundet mit wem jetzt? Dem Universum. Ich und das Universum sind Freunde, solange ich überhaupt denken kann, warum sich Sorgen machen, wenn ich weiß, dass das Universum immer aufpasst. Damit ich das richtig verstehe, dein Eisschrank ist kaputt, dein Eis schmilzt, aber du wirst nichts tun wegen dem... Universum? Ich werde etwas tun, okay? Oh, okay. Ich werde etwas tun, okay?